gewisse Mann viel weit gereist. Er wie in een vreemd land gereist en hij leerde mensen kennen. Hij leerde andere culturen kennen. Een avond kwam er bij een stad en hij zit dort tussen buiten zijn families, Kinder, Älteren, Jugendliche, die spielen door. Die haben eine gute Zeit. Hij komt er nodig en hij sagt, wat zijn Ziel ist. Andere Menschen kennenlernen, andere Kulturen kennenlernen. Und ein Vater sagt, du bist bei uns eingeladen von der danach. Er fährt mit der Familie mit. Wenn er da in das Haus ist, geht ihm das gut und er bleibt da für 4 Tage. Er lernt verschiedene Dinge kennen. Er hat durch die Tage alle Sorten kennengelernt, was er nicht kennt. Aber ein Ding, was ihm sehr abfällt, ist, dass während dem Tag kommt entweder der Vater, die Mutter oder ein von den Kindern und hat ein klein bisschen Stroh und kommt mit das Stroh nur ein Dash, wo sie Josef und Maria abgestellt haben, und legt das bisschen Stroh durch seine Gräben. Das passiert mehrmals durch den Tag. Den ersten Tag, den zweiten Tag, den dritten Tag. Immer mehr wieder Stroh kommt durch die Gräben. Den 4. Tag, als er verlässt, dann sagt er, kann das Ding ja nie gelehrt. Und ich sage mir schwierig ein Ding. Was hast du zu bedienen? Dass je bij die Gräben immer ein bisschen Stroh nehmen. Jeden Mal den Tag. Und der kleine 5-jährige Junge sagt, weißt du, jedes Mal, wenn wir haben irgendwem Leib bewiesen, irgendwem haben was Gutes getan, dann darf ich da ein bisschen Stroh nehmen. Wenn wir viel geläuft haben, wenn wir viel Gutes getan haben, und andere Menschen Leib bewiesen haben, dann wird Jesus, zu Weihnachten, wenn er kommt, eine dicke, feine Matratze haben, ein feines, warmes, wiegt Bad. Aber wenn wir wenig geläuft haben, dann wird er ein hartes, kaltes Bad haben. 1. Johannes, Kapitel 4, Vers 20 sagt, wir können nicht Gott lieben, wenn wir uns nur nicht lieben dürfen. Wir können nicht Gott gut sein, wenn wir unsere Nachbar, unsere Bruder, unsere Schwester hassen dürfen. Weihnachtszeit ist eine Zeit von Leben. Weihnachtszeit ist eine Zeit, wo wir Leben beweisen, wo Gott uns Leben bewiesen wird. Wo sitzt es an mein Hort? Wo sitzt es an dein Hort? Wir wollten, dass Jesus wird nicht geboren, diese Weihnachten. Er wird geboren. Wir wollten, dass der Gräb voll Stroh, wird er nicht kommen, beim Leben. Wo sitzt es an mein Hort? Hat mein Hort vorbereitet? Ist mein Hort mit Leib gefällt? Hat andere Menschen Leib bewiesen durch diese Zeit, durch das letzte Jahr in dieser Weihnachtszeit? Dass Jesus Wort ein feines, warmes Hort fing für diese Weihnachten, was voll von Leib ist? Oder wird Jesus ein kaltes, hartes, düsteres Hort fing? Es ist von dieser Familie, wenn ich geläuft hat, dann wird Jesus eine harte, kalte Matratze haben. Wo sitzt ein Hort? Jesus will ihn Hort nehmen, er schickt ihn Hort nehmen, und er kijkt wat voor Leib er ist. Er sieht nun Ruhm, wo er kann sagen, zu dieser Weihnachten. Hast du Ruhm für Jesus in dein Hort? Ist das voll Hass und voll Euer und hast wenig Leib gehabt für andere Menschen und hast eine Hammer? Oder hast Leib für andere Menschen und für dein Heiland? Er sieht und er will an dein Hort nehmen für diese Weihnachten. Macht dort eine Weihnachtszeit sein, wo wir uns heute mehr, wo uns Hort voll Leib ist und wo wir unsere Nachbarn und unsere Freunde Leib beweisen. So ist Gott uns Leib bewiesen, Leute, zur Weihnachten. Noch Gott die Seele.